Ich sitz in der kalten und kündiger Karke und brumm sich an irgendwo zwischen den Zähnen. Derweilch ob dem Kopf in Zement nicht zerharget, uns bräust noch die Jugend in Kost von Gebein, ich brumm sich an irgendwo zwischen den Zähnen. Durch dicke, verkratete Fenster lachmate, daher ich die Grinkheit von Bein zu mir schreit, als Trau dreht sich über auf Schauer von Grathe, put schuliger Schmeichel und starrt vor der Zeit. Doch hör ich die Grinkheit von Bein zu mir schreit, wie's worken die Steuben, wie's patschen die Fliegel, wie's ruischt auf der Welt, mein verspielter April. Schwer tut ihm, verschwärter mein Prehl verliegen und bleibt wie ein neuerer und in jenerer Zeit schwel. Haha, stu dir bangst, dein verspielter April. Nein, Bruder, zu erleben, nicht das bin ich heißen. Sie gerillt sich ein Schlüsseln aufs Neue, wie mir scheint. Aufs Neue zum Verheer, mir befüllt mir ein Reusgehen. Doch einer hat mein Liedl verwendigt heimt, verliegen in Meulis. Gehen vor 45.